Hohohoho oh scheiße Fabian, glaub mir nicht, dass ich betrunken bin ich tuigenscheibe Darfste das im Rant Ban Rant Bananjus, ich bin betrunken Ey, wenn du mir jetzt dein Geld klausch, ja? Oh, das ist die Kamera zu ... Sascha? Naja, schön, dass die Gravitation war, die sich so umgedreht hat, ne? Boah, Sascha, ich meine, die ganze Maschine geht zurück. Nimm das Geld raus, Mann. Wo ist denn die Geld, Mann? Hast du kein Geld drauf gehabt? Hä, willst du mich noch aussteigen? Hm-hm.